Da sind wir wieder. Episode 11 meines Let's Plays Outlast Whistleblower. Und ja, ich habe es immer wieder erwähnt. Ich bin echt stolz gewesen, dass ich bisher nicht einmal gestorben bin. Jetzt haben wir es in der letzten Folge direkt dreimal geschafft. Irgendwann muss auch mal wieder Schluss sein. Also mit dem freue ich mich wohl nicht mehr an. Weg geben. Der kriegt mich sonst immer wieder. Hier rein. Ich hoffe, das hilft. Darling. Oh Gott. Nein. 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 You make yourself a gift for me. A delicacy to be unwrapped and unwrapped again and savored. Here we go. Was macht der? Der nimmt den ganzen Schrank mit. I've been a little vulgar. And I want to say I'm sorry. I just... You know how a man gets when he wants to know. But after the ceremony, and I've made an honest woman of you, I promise I'll be a different man. Du willst eine Frau aus mir machen. Das kann sich als schwierig herausstellen, mein Freund. I want a family. A legacy. To be the father I never had. I'll never let anything happen to our children. Not like... Wie wär? I have to wait here. I know you must be just as eager as I am to consummate our love. But try to enjoy the anticipation. Ich werde mir Mühe geben. Oh Scheiße, wo bin ich hier gelandet? Nein! Oh. Hat er mich ausgenockt? Darling, I need you to try to bleed less. I know the fair sex often endure the same wounds with your suffering, but you really need to make an effort. Oh, Scheiße. Oh, mein Gott. No. I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody. Also die hier auf jeden Fall nicht. Da hast du vollkommen recht. Hold still now, darling. All these unsightly hairs. Oh. Silky smooth, like a little girl again. Now the more delicate bits. Oh, das ist doch krank. No! No, don't! Please! Oh nein. Oh God! Jetzt wird's echt grausam. You're ugly. He's given up on you. You're not even worth streaming up. Oh God! Bleed, please. Oh nein. Ah!
Also wenn er so mit allen, ich sag mal, Frauen umgeht, dann ist er zu Recht Single. You have amazing bone structure. Such soft skin. You're going to be beautiful. Bin ich schon. Darf ich gehen? Scheiße. A woman has to suffer some things. It's not pleasant, I know. But just try to endure. For my sake. For the sake of our children. It won't take long. A few snips of the flesh here and here. Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my seed. To grow our family. The incision will hurt. And the conception. And birthing is never easy. I'll make the cut fast. Just close your eyes and think of my children. You're weg. Oh, Gott sei Dank. Get back here! Oh Mann, Kamera wieder. Okay. Boah, das war ja grausam. Da hat er wohl noch jemanden, der ihn nicht mag. Wie jetzt keine Batterien? Ach du Scheiße. Ist doch noch nicht leer gewesen. Hat er die geklaut? Das darf doch nicht wahr sein. Toll. Keine Batterien. Ich bin nackt. Und ein Wahnsinniger wollte mich aufsägen. Kann's denn noch schöner kommen? Ich merke schon, hier hat er sie nicht liegen lassen. Hingerannt darüber. Oh je. Meine beste Freundin hat mich neulich gefragt, warum tut man sich sowas überhaupt an? Ich weiß es nicht. Ich frag's mich gerade auch. Aber irgendwo. Trotz allem Schrecken. Irgendwo muss doch eine Batterie sein. So will ich nicht weiter. Nein. Meinetwegen, aber lass mich gehen. Lass mich in Ruhe, lass mich gehen. Wo geht der hin? Weiter.
denn jetzt? Oh Gott, nein. Fest. Ja, das war mal wieder nix. Also der hat's mir angetan, scheint mir so. Noch ein Versuch. Mein Optimismus ist jedenfalls dahin. Ja. Komm, siehst mich nicht. Kann man nicht vermeiden, dass er einen entdeckt. Nein! Aus! Scheiße! Aua! Ich glaube, der ist gebrochen. Sah zumindest für den Moment so aus. Oh Gott sei Dank, eine Batterie. Moment. Etwa wieder Klamotten an. Das sah alles jetzt nur so aus. Das wäre ja mysteriös. Ja. Woher ich die jetzt auf einmal habe, weiß ich aber auch nicht. Hier scheint es wohl doch paranormale Aktivitäten zu geben. So, aber ich mache jetzt einen Cut. Wir sehen uns dann in der nächsten Folge. Macht's gut, bis dann. Ciao.